Grüß euch miteinander. Ich möchte euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 49 von der Korachiter. Schaut gut zu, alle Völker. Tut die Toren auf, der, wo auf dem Festland wohnt. Der Menschen alle zusammen. Der Leute, Reiche und Arme miteinander. Gescheite Sachen wollte ich sagen mit meinem Maul. Mit meinem Herz wollte ich's begreifen. Mein Ohr wollte ich auftun für einen Spruch der Gescheiden. Zum Spiel von der Harfe mein Rätsel lösen. Wieso soll ich Angst haben in bösen Zeiten? Dass die Schuld von mir Vergangenheit mich einbeschließt. So sagen die, wo auf ihr Vermögen vertrauen und plagieren mit dem, wo sie haben und vermögen. O je, nicht einer kann sich loskaufen. Keiner kann Gott geschweigen mit Geld. Zu teuer käme das Lösegeld für sein Leben. Und so muss er's lassen. Für Gäng. Sollte er denn ewig weiterleben? Nie müssen runterschauen ins Grab, aber sicher muss er drein runterschauen. Die Gescheiden sterben alle zusammen, die Dummen und Narren, sie gehen zugrunde. Und ihr Vermögen müssen sie anderen lassen. Gräber sind ihre Häuser für ewig. Durch Generationen ist das ihre Wohnung. Auch wenn man mit ihrem Namen plagiert hat auf der Erde. Ja, er bleibt nicht, der Mensch in seiner Pracht. Er gleicht den Tieren, wo einfach verschwinden. Das ist das Schicksal von denen, die gemeint haben, sie seien sicher. Und wenn man sich gefreut hat an dem, was sie sagen. Wie Schaf hat man sie runtergetan ins Totenreich. Dort weidet sie der Tod, dort regieren die Richtigen über sie. Aber sicher kauft Gott mein Leben frei. Aus der Gewalt vom Totenreich. Er nimmt mich zu sich. Hab also keine Angst, wenn einer reich wird, wenn sein Haus gang herrlicher wird. Wenn er stirbt, nimmt er nichts von seinem Reichtum und seiner Herrlichkeit. Auch wenn er sein Lebtag gang können hat rühmen und gesagt hat, mehr lobet die, weil es dir gut geht. So muss sein Leben doch dort, wo seine Väter sind, hingehen. Die, wo das Licht für ewig nicht mehr sehen. Ja, er begreift nicht, der Mensch in seiner Pracht. Er gleicht den Tieren, wo einfach verschwinden.